Okay, schau. Speichern. Grüß di zurück in Skyrim. Weiter geht's mit irgendwas, was mer halt vorgehabt haben. Ich weiß aber nimmer was. Vorher oder in der letzten Aufnahme haben mer ja da ein bissel beim Haus was umetum da. Jetzt möcht ich nur schauen, möcht ich nur schauen. Na, ich glaub, wir haben alles, was wir brauchen, mit. Unzählige, na, hilft's mir. Unzählige Ja, wir gehen nochmal was verkaufen. Oh, es ist mitten in der Nacht. Schön. Gehen wir auf die Karte. Weißlauf. Bitte einmal nach Scheißlauf, also Weißlauf. So, ich hab ja nix mehr eingesteckt, genau. Haben die schon offen? Nö, müssen wir noch 2 Stunden dazu tun. 9:45. Meinst, nimmt er diese komischen? Wir haben kleine und große. Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Na, eher beides. Bäh. Naja. Ah. Es ist schön, mit euch Geschäfte zu machen. Ja, ja, wissen wir schon, wissen wir schon. Ja. Aber ich hätt jetzt einmal Bock auf eine Quest. Zum Peletor können wir gehen. Ja. Seht euch nur gründlich um. Ich bin sicher, ihr findet, wonach ihr sucht. Und wenn nicht, alles steht zum Verkauf. Werft einen Blick darauf. Ja, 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 ja. Du Sackratte. Ich will mal die verkaufen, wo. Ja. Makelloser Granatstein. Machen wir so. Bitte kommt wieder. Nö. Hat der keinen Zaubertisch da irgendwo mal rumstehen? Der Sackarsch. Na, hat er nicht. Dann gehen wir wieder. Ich will zu ihr gar nicht. Seht euch nur gründlich um. Ich bin mir sicher, ihr findet, wonach ihr sucht. Und wenn nicht, gebt Ja, nicht nach dir. Wie fühlt ihr euch? Ihr seid also an meinen Zaubertränken und Zutaten interessiert. Eigentlich nicht, Mädel. Außer wir haben ja nix mit. Wir könnten aber ein bissel was verkaufen, gell? Ei, ei, ei. Machen wir so. Wenn ihr ein Heilmittel braucht, wiederkommen. Passt, wo könne mer dann noch was verkaufen? Ich hab e Idee. Habe gehört, dass Sie die Dämmerwacht zurück ins Leben gerufen haben. Ja, ja, wissen mer schon, die Dämmerwacht. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Ja, was könnt mer dann machen? Ich weiß es nicht. Es gibt ja nix zu tun in dem Spiel. Ha, ha, ha. So, einer da. Marsch, ey, The Streets of Whiterun. Geil. Ah, wart einmal, da ist ja der Zauberer. Besucht ihr die Drachenfeste, um über die andauernden Feindseligkeiten zu diskutieren, wie die anderen großen Krieger? Nö. Könne mer da? In letzter Zeit hat es den Anschein, als würde dieser verfluchte Konflikt jeden leidenschaftslos zurücklassen. Ich persönlich ziehe ja meine Bücher und Zaubersprüche vor. Entzaubern? Nö. Gegenstand? Nö. Ich bitte euch nicht darum, dem Jarl die Stirn zu bieten. Ihr sollt ihm lediglich die Augen öffnen. Ich diene Jarl Balgruuf als Vogt. Da helfe ich euch gerne. Es gibt zahlreiche Möglichkeiten, euer Zuhause schöner zu gestalten. Ja, ja. Sofern ihr das Kleingeld dafür habt. Und natürlich findet ihr in der Fibel des schöneren Wohnens eine Beschreibung aller Dekorationselemente. Mei, das ist aber schön. Also, was möchtet ihr gerne kaufen? Alchemie. Sehr wohl, ich werde alles Nötige veranlassen. Wenn ihr das nächste Mal euer Haus betretet, werden eure neuen Einrichtungsgegenstände an Ort und Stelle sein. Mei, das ist aber schön. Möchtet ihr sonst noch etwas kaufen? Ja, du brauchst net so viel reden, Depperter. Ich mach schon. Sehr wohl, ich werde alles Nötige veranlassen. Wenn ihr das nächste Mal euer Haus betretet, werden eure neuen Einrichtungsgegenstände an Ort und Stelle sein. Schad, dass es in dem Spiel kein Mod gibt für Roadrunner, was das so miep, miep. Gut, was machen mer? Quests hätten mer genug, aber was machen mer wirklich? Besuche den Schrein von Azura. Da braucht mer en Schlüssel dafür. Bei Lammerfeuer Haus. Auf Karte anzeigen. Wir werden einfach einmal jetzt mal so Kleinigkeiten abarbeiten nebenbei. Und irgendwas wird uns sicher passieren. Was sag ich? Wölfe. Ganz ein Arsch voll. Ja, so kann's gehen. Ja, das war mal sehr schön. Her damit. Mann, wir werden eh weit mehr brauchen, als wie das, was wir haben. Ach du Scheiße. Was sag ich? Es gibt in dem Spiel immer was zu tun. Immer. Da lauscht mich doch der mit dem Pelzhaar. Los, runter! Und selbst wenn es schwarz ist. Da komm her, Zottel. Ach, du Langweilaffe, du. Ach, schade. Ne. Der mag net. Egal. Ich schätze, jetzt ist alles klar. Ihr seht nicht sonderlich gut aus. Nee. Ist alles in Ordnung? Nee, ich hab Durchfall. Ich habe Durchfall so viel. Mit Spannung, Spaß und Spiel. Au! Was hast du dabei? Oh. Mädel, aus dir machen wir noch a kleine Fritschen, das sag ich dir halt aa. Nein. Ja. Oh, was ist denn da? Eine Trollkirsche. Sehr schön. Aber ich hör Skelett. Keine Ahnung. Ah, da ist a Quelle, schau. Eisenerz, bitteschön, Mädel. Du darfst dich kreativ betätigen. Danke. Das Wasser ist schön, ha? Danke. Diese Adern sind erschöpft. Ja, dann müsst ihr euch hinlegen. So. Halbmondmühle entdeckt. Kann man net irgendwas schleifen? Nee. Wo ist die gnädigste Dame des Hauses? Nicht hier, wenn man sie benötigt. Ach, so ein Service. So. Da ist der Zaug. Bitteschön. Jetzt haben wir en Salat. Aber was für en? Endivien-, Gurken- oder Heipelsalat? Sucht ihr Arbeit? Wow. Dann besorgt euch eine Axt und bringt mir so viel Holz, wie ihr nur hacken könnt. Du liebe Zeit, ein Gast. Ich möchte gerne Holz kaufen. Fleißig am Bauen, wie? Wir können es euch überall hinliefern. 20. Ich lasse euch die Sachen gleich bringen. Ich gehe dann mal wieder. Mama mia, die is ja net nur spindeldürr, die is doch spindeldürr. Okay. Da sin ja meine Oberschenkel dicker. Back, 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 back. Nein, ich will zuerst bei der Bude weitermachen. Und das machen wir jetzt da. Schauen wir mal, was wir da machen können. Das gibt's ja bitte nicht. Hauptraum, Tür. Hau, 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 hau. Ja. Hauptraum. Ja. Fußboden. Ja. Wandrahmen, da fehlt uns Holz, natürlich. Hä? Wo sind die Baumstämme? Das ist Betrug! Tja. Da bist du ganz schön angeschissen, was? Wannst nix hast. Ah, da sind's. Gut getarnt ist halb versteckt. Oder wie geht das? Keine Ahnung. So. Ich glaub, in 20 Jahren oder so, dann werden wir Holz nachfüllen und hin und her, du kennst es eh. Aber die eine größere Bude tät mich interessieren, was wir gesehen haben. Da bei Rifton unten. Das Gut, aber ich glaub, da müssen wir alles in Rifton erledigen und hin und her. Du weißt eh wahrscheinlich, wie das ist. Und wahrscheinlich brauchen wir da nicht 5000, wahrscheinlich brauchen wir dafür 200.000. Sehr gut, Madame. Ich bin so richtig stolz auf dich, so wie du das machst. Mit so einer Grazie und Eleganz. Na, das musst du ihr lassen. Also da ist sie perfektionistisch veranlagt, gell? Also mit so einem Schwung und eleganter Grazie, wie sie das macht. Da erinnert sie eher an eine Elfe. Na, das muss ja Elfen sein, ja? Hab mir gedacht, na super.